Hallo, willkommen zu meinem Video, wie man eine Serienschaltung verdrahtet. In vielen Kreisen wird diese Schaltung auch Doppelschaltung genannt. Ich möchte euch jetzt zeigen, wie ihr diese installiert. Bitte beachtet dazu unten im Beschreibungskasten noch die Sicherheitshinweise, das ist sehr wichtig. Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß. Vom Verteilerkasten bzw. vom Sicherungskasten muss ein dreiadriges NIM 3x15 zum Lichtschalter gezogen werden. Dann zieht ihr vom Lichtschalter weg ein vieradriges Kabel zur Lampe. Nun geht es an die Verdrahtung. Der blaue Draht vom NIM 3x15 wird mit dem blauen Draht vom NIM 4x15 verbunden. Ebenso verfahren wir mit dem grün-gelben. Zum Verdrahten nehmt ihr eine sogenannte Vago-Klemme. Nun wird der Doppelschalter angeklemmt. Der schwarze Draht vom NIM 3x15, welches vom Sicherungskasten kommt, wird auf den Schalter auf die L-Klemme geklemmt. Nun wird der schwarze Draht vom NIM 4x15 unten auf den Schalter geklemmt. Nun wird noch der braune Draht vom 4x15 auf den Schalter aufgeklemmt. Nun muss noch die Lampe angeklemmt werden. Der schwarze kommt auf L1, der braune auf L2, der blaue auf N und der grün-gelbe auf den PE-Kontakt. Bitte berücksichtigt bei der Schaltung auch, dass ihr diese nur für Lampen verwenden könnt, die auch wirklich diese Kontakte haben. Viele Lampen haben nur drei Anschlüsse, das heißt L1, N und PE. Bei diesen Lampen ist keine Serien- bzw. Doppelschaltung möglich. Nun ist die Schaltung soweit fertig verdrahtet. Am Sicherungskasten müsste die Phase, die Zuleitung noch auf die Sicherung aufgelegt werden, aber das lasst lieber durch einen Fachmann machen, weil die Sicherungskästen sind meistens verblombt und das aus gutem Grund. Die Serienschaltung ermöglicht es euch nun, die Leuchtmittel an der Lampe getrennt zu schalten. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video weiterhelfen. Ja, dann würde ich mich über ein Like freuen. Ansonsten schaltet doch auch das nächste Mal wieder rein oder abonniert mich und verpasst somit keins meiner weiteren Videos. Bis dann, euer Mac Paverick.